Schlager, Michelle sorgt für Megasensation die wichtigsten Schlager-News Die wichtigsten Schlager-News der Kalenderwoche 46 im aktuellen Ticker von okmak.de plus Schlagerstar Michelle, 49, und ihre Tochter Marie Reim, 21, haben sich vertragen plus Maite Kelly, 41, enttäuscht ihre Fans plus 16. November, Michelle sorgt für Megasensation Michelle und Matthias Reim waren von 1999 bis 2001 ein Paar. Ihre gemeinsame Tochter Marie Reim wurde im Jahr 2000 geboren. Neben der 21-Jährigen hat Michelle noch zwei weitere Töchter von zwei Ex-Ehemännern, und Vor etwas über einem Jahr schien der Haussegen zwischen der Schlager-Ikone und ihrer Tochter Marie schief zu hängen und die beiden verkrachten sich. Bei der großen Giovanni Zarella-Show versöhnten sich Mutter und Tochter jetzt allerdings hinter den Kulissen, wie die Sängerin gegenüber Bild erklärte, zwischen Marie und mir ist alles wieder gut. Wir haben uns ausgesprochen. Und auch die 21-Jährige betonte, wir nehmen uns wieder viel Zeit füreinander, das tut uns beiden gut. Ich habe das sehr vermisst. 15. November, Maite Kelly sorgt für Enttäuschung Nachdem bereits ihre sieben Leben für dich und die Liebe siegt sowieso in Deutschland durch die Decke gingen, veröffentlichte Schlagerstar Maite Kelly in ihr drittes Album mit dem Titel Hello. Für die Special Bonus Edition tat sich die Ex-DSDS-Jurorin unter anderem mit Ramon Rosselli zusammen. Am 12. November veröffentlichte die Sängerin jetzt gleich fünf brandneue Songs. Bei der großen Giovanni Zarella-Show präsentierte sie am vergangenen Wochenende ihren Ich-Steh-Dazu. Via Facebook hagelte es für den Auftritt jetzt allerdings. Ein User betonte, ich musste umschalten. Wie kann man nur so selbstverliebt sein? Während ein anderer Follower schrieb, ein völlig überzogener Auftritt. Schlager, Karriere aus für Helene Fischer? Jetzt reicht's langsam. Stefan Mross und Anna-Karina Wojczak, traurige Nachricht. Schlager, Giovanni Zarella versetzt Fans in Sorge. Hier liest du die wichtigsten Schlager aus der vergangenen Woche, Schlager, Roland Kaiser, Geheimnis über seine Ehe enthüllt. Facebook, Bild